Deutsch lernen mit Bildern Heute lernst du den Wortschatz Halloween. Der Kürbis Der Kürbis Die Kürbisse Die Kürbisse Einen Kürbisschnitzen Das Kürbisgesicht Die Kürbisgesichter Die Kürbisgesichter Das Kostüm Das Kostüm Die Kostüme Die Kostüme Die Hexe Die Hexe Die Hexen Die Hexen Die Hexen Die Besen Die Besen Der Hexenhut Der Hexenhut Die Hexenhüte Die Hexenhüte Der Rabe Der Rabe Der Rabe Die Raben Die Raben Die Raben Der Geist Der Geist Der Geist Die Geister Die Geister Die Geister Das Gespenst Das Gespenst Das Gespenst Das Gespenst Die Geister die Geister Die Gespenst Der Gespenster Der Vampir Der Vampir Der Vampir Die Vampire Die Vampire Der Knoblauch Der Knoblauch Der Zombie Der Zombie Die Zombies Die Zombies Das Skelett Das Skelett Die Skelette Die Spinne Die Spinne Die Spinnen Die Spinnen Das Spinnennetz Das Spinnennetz Die Spinnennetze Die Spinnennetze Die Spinnennetze Die Fledermäuse Die Fledermäuse Der Vollmond Der Vollmond Die Vollmonde Der Wehrwolf Der Wehrwolf Die Wehrwölfe Die Wehrwölfe Die Eule Die Eule Die Eule Die Eulen Die Eulen Die schwarze Katze Die schwarze Katze Die schwarzen Katzen Die schwarzen Katzen Die Kerze Die Kerze Die Kerzen Die Kerzen Der Totenkopf Die Totenköpfe Der Grabstein Der Grabstein Die Grabsteine Die Grabsteine Der Knochen Der Knochen Die Knochen Die Knochen Das Monster Das Monster Die Monster Die Monster Die Monster Die Laterne Die Laterne Die Laterne Die Laternen Die Laternen Der Zauberstab Der Zauberstab Die Zauberstäbe Die Zauberstäbe Der Zauberer Der Zauberer Der Zauberer Die Zauberer Der Zauberhut Der Zauberhut Die Zauberhüte Die Zauberhüte Die Zauberhüte Der Zaubertrank Der Zaubertrank Die Zaubertränke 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 Die Zaubertränke